da die windmühle dahinten noch mehr where the windmill where behind more where the windmill where behind more da die windmühle dahinten noch mehr unverkennbar aufgebaut nacheinander aufgereiht recognizable constructed successively stringed recognizable constructed successively stringed unverkennbar aufgebaut nacheinander aufgereiht wartend gegen die windrichtung gedreht der turm mit den vier flügeln turned against the wind waiting the tower with four sails wartend gegen die windrichtung gedreht der turm mit den vier flügeln das korn wächst auf den feldern hier the grain grows on the fields here the grain grows on the fields here das korn wächst auf den feldern hier mehl wird dann draus in der mühle dort when the mill is made to floor there in the mill it's made to floor mehl wird dann draus in der mühle dort und wenn's gebacken wird schling ich's mir in den bauch when it's baked i gobble it in my stomach and when it's baked i gobble it in my stomach und wenn's gebacken wird schling ich's mir in den bauch hab's heut morgen in der früh auch schon so getan hab's heut morgen in der früh auch schon so getan nur falls dich fragst wie ich denn so weit wandern kann just in case you're wondering why i can walk with far just in case you're wondering why i can walk with far nur falls dich fragst wie ich denn so weit wandern kann nur falls dich fragst wie ich denn so weit wandern kann nicht so weit wächst man ja nein ist ich bin so weit